Fünf Kacheln. Der Saturn und der Mars. Der Saturn und der Mars, wo gehn die hie? Das is hier die Frage. Ja, do kumm ich nimmer eini. Werkzeug, wo kummt denn des her? So, wie schaut denn do aus? Do kann ich nix mache, gell? Oh Gott. Der Mars und der Saturn. Jetzt muss ich die Planeten verschieben. Und zwar müssen die alle in der Mitte sei. Oh Gott. Eine Katastrophe schun. Die schaff ich nie. Die müssen alle do in der Mitte sei. Jetzt, wenn ich den verschieb, dann verschieben sich die obern zwei aa. So, wie mach ich des? Hol ich nach links. Moment. Passt, oder? Moment. Die do her. Ich weiß net, nimmt's der genau? Du Scheißdreck. Jetzt hätt ich ja fast alle in der Mitte, oder? So ungefähr. Alter, nimm die so. Ein Stickel fehlt mir. Der nimmt des leider ein bissel genau, gell? Muss ich zugeben. Aber ich hab's. Und jetzt kenne mer in einen Turm eini. Und do soll mer suche, oh Gott. Der Buchstabe K. Dinosaurier, dreimal. Und der dritte. Was soll denn des sei? Räucherstäbchen. Wohin damit? So, eine Kerze. Und dann brauch ich einen Kürbis, der ist da drin. Nimm den. Ein Zerschmetterling. Der Zauberwürfel. Der Notenschlüssel. Ein Anhänger. Frau Blume. Wo ist die Blume? Der Tannenbaum. Nehmen wir den da hinten. Die Schere und die Birne. Dann fehlt mir grad noch das Steuerrad. Na gut. Und das kriegen wir sogar. Ja, pass auf. Ein roter Edelstein. Skorpion. Und wieder mal eine Notiz, gell? Zündschnur. Da fehlt mir was. Eine Axt. Ein Gegenstand fehlt. Ja gut, den muss ich erscht mal finden. Ein leeres Glas. Wo war denn das? Das Chamäleon, ha? Das wort gefunden. Und da oben hab ich Schlüssel. Da komm ich grad nicht ohne. Bleib mit der Axt. Oder ich schmeiß den Goldbarren auf. Pass auf, ein Skorpion. Das Sternbild des Skorpions. Was muss ich machen? Zusammensetzen. Oh Gott. Das könnte aber gleich mal da passen, oder? Passt nicht, oder? Ein Pfeil. Das könnte aber da passen, gell? Es gibt nämlich den Kreis da. Ja, stimmt nicht, oder? Glaub ich nicht. Aber das passt. Das könnte stimmen, gell? Der weiße Kreis da. Hier brauch ich grad noch ein Eck. Ein Eck des Kreises. Weiß ich nicht. Passt das, hä? Oder? Ja, da stimmt das nicht. Hinten und vorne nicht. Was sagt er zu dem? Nix, gell? Das könnte da passen. Moment, jetzt mal auf Zeiten. Also, mal, irgendwas stimmt da nicht. Oder täusch ich mich? Das stimmt da hinten vorne, oder? Aber das passt. Das gehört da her. Aber das Teil. Könnte da passen. Das tun wir mal da uff. Ja gut, drei Teile noch. Dann haben wir's. Nein. Das gehört doch da uff. Und das da, ja. Und das Tor öffnet sich. Das heißt, ich komm do ufi. Ja, so mal. Diese Feuerhexe. Was für ein Rindviecher. Jetzt kann ich do. Was kann ich mache? Ein Gegenstand fehlt. Ja, pass auf. Das ist der Nektar von der Wurzel, gell? Dann fehlt mir im Grunde das noch. Das weiß ich schon mal, wo das ist. Der Nektar von der Wurzel. Was war das? Das dritte. Wo der Nektar ist, das weiß ich, gell? Pass auf. Der ist da draußen. Und den könnt ich vielleicht, Moment, mit dem Glas auffangen. Frischer Nektar. Ein Glas mit Harz. Jetzt fehlt mir allerdings noch eine andere Wurzel. Roter Edelstein. Geht der do rein? Nein, nix. Jetzt hab ich ziemlich die Übersicht verloren, gell? Es fehlt mir überall noch was. Ja, do aa nix. Die Zündschnur. Ja, glaub ich, sind wir soweit. Jetzt häng ich mich nicht fest. Da fehlt mir ein Symbol, gell? Hinten genauso. Jetzt hab ich irgendwas übersehen, gell? Oder irgendwas nicht ausprobiert. Da war ja nix mehr. Wahrscheinlich irgendwas da erinnert. Da mach ich wetten. Den mag ich nicht. Das Harz mag ich aa nicht. Pass auf mit der Axt. Da muss ich einfach mal alles ausprobieren, gell? Steuerrad. Da geht das da her. Aa nicht. Pass auf, dann hau ich's zusammen. Was sieht man da? Im Fall der Fälle konnt ich mal einen Tipp holen, gell? So war's ja nicht. Da kann ich was verwenden. Aber was? Was da? Was tu ich da rein? En Goldbarren, han ik. Die Hexe. Ja, die bleede Kuh.